Pass auf, die lümmelt dich, glaab ich, jetzt um. Die dumme Kuh. Aber alles gut. Schwaches Gift. Vertragt der sowas? Und ich bin gut. Ist das alles, was ihr könnt? Ich habe schon länger Kämpfungen erfahren als ihr. Vorsicht! Bin ich willig. Ich steigere die Ausdauer. Die kann ich brauchen. So, lieber Gott, schön. Der gute Mann macht gut Schaden. Pass auf, Trick 17. Was haben wir da gehabt? Schneesturm. Das war schon alles. Ja, Mann, misch ein bisschen mit. So, die dumme Sau umgehauen. Wo ist er? Ist er tot? Jawohl. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Aber, wo ist die Leiche? Auf und davon, oder wie? Na gut, scheiß drauf. Auf jeden Fall haben wir den Vampir gut gemacht. Der Sturm-Atronach. Den hab ich allerdings grad einmal beschwören können. Die Frage, deinen Schatz gehabt? Für die ganze Plagerei? Den haben wir gar nicht gehabt. Aha, da hat er seine Schatzkammer. Eine Elfenrüstung. Eine leichte, das ist ja. Eine Kriegshammer. Wobei, übersteigt meine Traglast. Kann ich grad wieder nicht schleppen. Freunde, außer da, wir haben's. So, pass auf. Die Elfenrüstung. Jetzt haben wir ja aktuell Lederrüstung fein. Rüstung 45. 46. Ja gut, besser als gar nix. Und wir sollten vielleicht jetzt eine Pause einhauen, ha? Schön langsam. Haben wir schon einige Zeit unterwegs. Aber bevor wir die machen, werden wir en Krippel verkaufen. Dort im Falkenring. Oh Gott, is schon wieder finster. Da geht jeder Kasperl heim. Seid gegrüßt. Im Gegensatz zu meinem Bruder habe ich keine Probleme mit Fremden. Bett brauch ich. Als Sturmmantel habe ich viele davon kennengelernt. Willkommen. Sagt Bescheid, wenn ihr noch etwas braucht. Babe, Bett brauch ich. Bei Shurs Gebeinen. Willkommen im Todmannstrunk. Natürlich, für heute gehört das Zimmer euch. Ich zeige euch euer Zimmer. Ja, das kenn ich schon. Hier entlang. War ich schon ein paar Mal erinnert. Lasst mich wissen, wenn ihr sonst noch etwas braucht. Bei Shurs Gebeinen. Ey, Narri. Wir heiraten noch irgendwann. Ein paar Mal stehen noch. Hast du da? Ein kräftiger Trunk wird die Kälte in der Luft vertreiben. Die Kälte in der Luft. Bei einem Händler. Stock in die Luft. Kaum zu fassen, dass man Provinzler wie euch in Himmelsrand herumlaufen lässt. Volund. Ihr geht jetzt besser. Kaum zu fassen, dass man Provinzler wie euch in Himmelsrand herumlaufen lässt. Darf ich noch, hä? Ihr geht jetzt besser. Seid gegrüßt. Für manche ist es Ramsch. Ach so, für mich sind es Schätze. Pass auf. Steine. Aus damit. Da war der Granatstein. Seelensteine. Braucht auch keine Sau. Ein Korb hab ich dabei, selbstverständlich. Kerzenhalter, wo hab ich den her? Wenn ihr etwas aus meinem Laden stehlt, werdet ihr es bedauern. Was denkt er von mir? Und? Ein ehrlicher Kaufmann. Diese Valga Vinicia ist ein Klatschweib und eine Unruhestifterin. So, der plagt mit seinen Klatschweibern rum. Ich brauch einen Händler, der Kohle hat. Stahl ist gut, Loyalität ist besser. Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Pass auf, Lederrüstung fein. Weg damit. Die Vampirrüstung. Die Frage, ob ich die noch brauch. So, wieder mal die Redekunst verbessert. Besucht mich in meiner Schmiede, wenn ihr Waffen oder eine Rüstung benötigt. Vampirstiefel. 13. Wo sagst du jetzt dann besser? Lederstiefel fein. Bleibt das Gleiche. Bis weg. Die Lehrlingsrobe. Den Krempel hab ich eh noch dabei. Es scheitert an der Fertigkeit. Ich müsst mehr schmieden, gell? So mit der Wärme hier. Beschlagene Rüstung. Stahlschild. Stahlpfeile. Dafür brauch ich Feuerholz. Wo krieg ich das her? Feuerholz. Ich kann doch irgendwo Holz hacken, oder? Scheiße. Ne Holzfäller-Axt. Hat er net dabei? Ünik. Der mit den Stahlpfeilen würde mir Schaden machen. Du, so mal her, hat da ein Hackel? Stahl ist gut. Werft einen Blick darauf. Holzfäller-Axt, hat der net. Besucht mich in meiner Schmiede, wenn ihr Waffen oder eine Rüstung benötigt. Da liegt aa keine rum. Ja, Freunde, Pech gehabt. Und dann gehen wir jetzt noch, warte mal. Magiekrempel, oder der da hinten. Wie schaut denn da aus? Lasst mich raten, jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. Nein, eine Holzfäller-Axt. Das gruftige Gebräu. Aha. Da schau her. Ich schau grad net. Ist aber schlecht. Lasst es mich wissen, wenn ich euch behilflich sein kann. Ja, keine Sorge. Bedien mich selber. Ja, Babe, ich komm bei Hilfe. Wobei. Seht euch um, solange ihr wollt. Du eh. Und da hat's noch was unten drin. Ein Riesensee, ja, den mag ich net. Ja gut, dann fertig. Babe, antreten. Jemand Neues. Vielleicht jemand, dem ich etwas mit... Werft einen Blick darauf. Ach so. Kann ich meine Roben gar net verkaufen. Die Zaubertränke, wobei, die brauch ich. Bin überzeugt. Von denen kann ich genug haben. Dann gehe ich mal. Ja, pass auf. Beim besten Regenwetter machen wir dann eine Pause. Ach so, Sinding. Den hab ich keinen Bock. Und zwar machen wir die Pause. In Rorikstadt. Dann beim nächsten Mal schauen mer do mol. Zur Ziege. Wartet! Nein, wir machen jetzt Pause. Und zwar in der Frostfrucht. Und da stell ich mich dann. Wo stell ich mich hin? Da gemütlich, da gemeiner. Okay, Leut. Beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.